Zur heutigen Folge unserer Reihe Herztöne im Herzzentrum der Universitätsmedizin Göttingen begrüße ich Sie herzlich. Mein Name ist Christoph Hermann Lingen, ich bin der Direktor der Klinik für psychosomatische Medizin und Psychotherapie und insbesondere mit unserem psychokardiologischen Schwerpunkt sind wir seit vielen Jahren Mitglied im Herzzentrum. Das Thema, über das ich heute zu Ihnen sprechen möchte, heißt Stress lass nach, Hilfe für psychisch belastete HerzpatientInnen. Schon die alten Ägypter wussten, dass Herz und Seele sehr eng miteinander zusammenhängen. Und so konnte schon etwa 1600 vor unserer Zeitrechnung ein ägyptischer Arzt unbekannten Namens in dem berühmten Papyrus Ebers über einen typischen Herzpatienten schreiben: Wenn sein Herz trübselig ist und Trübnis geschmeckt hat, so ist sein Herz eingeengt und Finsternis ist in seinem Leib infolge von Zorn, was dergestalt wirkt, dass er sein Herz frisst. Zorn frisst auch heute noch Herzen, um in der ägyptischen Sprache zu bleiben. Aber es ist nicht nur Zorn, sondern es sind zahlreiche Stressfaktoren, die uns im Alltag immer wieder begleiten. Und so konnten auch aktuelle Wissenschaftler in einer Übersichtsarbeit über eine ganze Anzahl publizierter Studien zeigen, dass emotionaler Stress bei Frauen der häufigste, bei Männern immerhin noch der zweithäufigste Auslöser von Herzinfarkten ist. Nun löst Stress nicht nur Herzinfarkte akut aus, sondern geht ihnen auch über Jahre voraus. Und die Frage ist, wie kommt denn eigentlich der Stress ins Herz? Da können wir uns selber fragen und wir alle wissen, dass wir uns unter Stress anders verhalten, als wenn wir ruhig und entspannt sind. Menschen benutzen Tabak, Alkohol und andere Drogen, um Stress zu dämpfen. Frustessen ist etwas, das in der Alltagssprache durchaus gegenwärtig ist. Und häufig fehlt uns dann einfach auch die Zeit oder die Motivation, uns zu bewegen. Wir ziehen uns von anderen Menschen zurück, gehen seltener zum Arzt, haben mehr Schwierigkeiten, uns an Verhaltensempfehlungen zu halten und so weiter. Und all das kann natürlich dazu beitragen, dass wir vorzeitig am Herzen erkranken. Zugleich, und auch das wissen wir alle aus eigener Erfahrung, ist Stress etwas, was den ganzen Körper erfassen kann. Durch die Freisetzung von Stresshormonen kommt es zu verstärkten Entzündungsreaktionen, zu vermehrter Blutgerinnungsneigung, was früher in unserer Entwicklungsgeschichte alles einmal sinnvoll war, damit wir uns auf Kämpfe oder Flucht einstellen konnten, Blutungen schnell stillen und eindringende Bakterien eliminieren konnten. Aber auch heute spielt das noch eine wichtige Rolle, auch wenn heute keine wilden Tiere mehr hinter der nächsten Ecke lauern. Gleichzeitig brauchen wir zum Kämpfen oder Fliehen natürlich eine Aktivierung unseres Herz-Kreislauf-Systems, die unter Stress ebenfalls jedermann geläufig ist, wenn das Herz vor Aufregung beispielsweise heftig klopft. Dann gibt es natürlich noch die bekannten Herz-Kreislauf-Risikofaktoren wie erhöhten Blutdruck, hohe Blutfettwerte, Blutzuckerkrankheit oder Übergewicht. Und auch die entstehen ja nicht im luftleeren Raum, sondern werden durch Stress in vielfältiger Weise begünstigt, indem wir uns eben unter Stress anders ernähren, weniger bewegen und gleichzeitig Stresshormone freisetzen, die dazu beitragen, dass diese Risikofaktoren weiter zunehmen. Das alles gemeinsam führt dann zur frühzeitigen Entstehung einer zum Beispiel koronaren Herzkrankheit. Und die Herzkrankheit selber ist für die meisten Menschen auch ein sehr existenzielles Erlebnis und führt ihrerseits zu Stress. Und damit gelangen viele Menschen in eine Art Teufelskreis aus Stress und Herzkrankheit, wo das eine das andere bedingt und umgekehrt. Aktuelle Forschungsergebnisse konnten zeigen, wie eng die Beziehungen zwischen Stress, Hirnaktivität und Herz sind. So beispielsweise diese Studie aus Amerika, die einerseits zeigen kann, dass unter Stress der sogenannte Mandelkern im Gehirn, die Amygdala, quasi der Alarmmelder des Gehirns, verstärkt aktiviert wird. Das ist länger schon bekannt, aber mittlerweile verstehen wir immer besser, dass diese Aktivität im Alarmzentrum des Gehirns auch zu einer vermehrten Aktivität im Knochenmark, wo die Blutzellen gebildet werden, führt. Und dann gehen Entzündungszellen vermehrt in die Wände unserer Blutgefäße. Sie sehen hier eine Untersuchung unseres Herzens und der großen Arterien in Herznähe. Und Sie sehen unter Stress eine viel stärkere Aktivität der Entzündungszellen in der Gefäßwand als unter wenig Stressbedingungen.
Das hat dann zur Folge, dass in dieser Studie Menschen mit einer vermehrten Aktivierung des Mandelkerns im Gehirn auch ein höheres Risiko hatten, Herzerkrankungen zu erleiden. Auch nach einem Herzinfarkt ist Stress mit einer verschlechterten Herzprognose verbunden. Diese weitere Studie aus Amerika hat Menschen nach einem Herzinfarkt danach befragt, unter wie starkem chronischem Stress sie leiden. Menschen mit wenig Stress, hier in der durchgezogenen Linie dargestellt, hatten zwar eine gewisse Rate an Todesfällen in den folgenden 2 Jahren, die lag aber deutlich niedriger als bei Menschen mit viel Stress, bei denen die Sterblichkeit sehr viel höher lag und in den 2 Jahren nach der ersten Untersuchung weitaus mehr Patienten verstorben sind als in der Kontrollgruppe. Wenn wir uns diese Effekte von Stress aufs Herz-Kreislauf-System anschauen, stellt sich natürlich die Frage, was können wir denn eigentlich tun? Und so einfach, wie es hier in dieser Abbildung dargestellt ist, ist es natürlich nicht immer, aber grundsätzlich haben wir immer ein Stück eine Entscheidung, ob wir uns stressen lassen wollen oder ob wir lieber den Weg in ein entspanntes Leben nehmen wollen. Sehr schön finde ich in diesem Zusammenhang das Gelassenheitsgebet des amerikanischen Theologen Robert Niebuhr. Das sagt, Gott, gib mir die Gelassenheit, Dinge hinzunehmen, die ich nicht ändern kann, den Mut, Dinge zu ändern, die ich ändern kann, und die Weisheit, das eine vom anderen zu unterscheiden. Wem Gott diese Weisheit gibt, der wird sich so schnell nicht stressen lassen. Aber auch wer es vom lieben Gott nicht mitbekommen hat, kann lernen, gelassen zu werden oder mutig zu sein, je nachdem, was die Situation verlangt. Und die beiden amerikanischen Psychosomatiker Redford und Virginia Williams haben in ihrem sogenannten Life Skills, Lebensfertigkeiten Training, eine sehr schöne Gedankenstütze entwickelt, mit der man negative Gedanken und Gefühle besser verstehen und überwinden kann. Dieses sogenannte Was-lohnt-sich-Modell ist eine Abkürzung für 4 Fragen, die man sich stellen kann, um mit einer Stresssituation umzugehen. Zur Vorbereitung ist es wichtig, sich zunächst ein Stückchen innerlich zurückzusetzen, nur die objektiven Tatsachen der Situation zu betrachten. Was würde ein außenstehender Beobachter sehen? Und sich dann diese 4 Fragen zu stellen. Das W in was lohnt sich steht für wichtig. Also ist die Angelegenheit mir wirklich wichtig? Das A für angemessen. Ist das, was ich fühle und denke, angemessen für die objektive Situation? Oder mache ich da vielleicht gerade aus der Mücke einen Elefanten? Ist die Situation steuerbar? Das wäre das S. Also kann ich die Situation in irgendeiner positiven Weise verändern? Und schließlich lohnt es sich wirklich etwas zu tun, wenn ich meine Wünsche gegenüber denen der anderen abwäge. Wenn alle 4 Fragen mit Ja beantwortet werden können, dann ist es wichtig, mutig zu sein, Dinge zu verändern und wenn das nicht alleine klappt, sich Unterstützung holen, sich behaupten, auch mal lernen, Nein zu sagen. Das kann man zum Beispiel in einem Selbstsicherheitstraining. Wenn aber nur eine oder auch mehrere dieser Fragen mit Nein zu beantworten sind, dann geht es darum, Gelassenheit zu finden. Also vernünftig zu sein, negative Gedanken zu stoppen, sich Ablenkung oder Ausgleich zu holen, sich zu entspannen oder Trost zu suchen. Auch davon kann man vieles lernen, zum Beispiel in einem Entspannungstraining. Und dass solche Stressbewältigungstrainings tatsächlich auch für Herzpatienten gut sind, haben mehrere Studien in den letzten 10 Jahren zeigen können. So zum Beispiel diese Untersuchung aus Schweden, die Menschen nach einem Herzinfarkt ein einjähriges Stressbewältigungstraining in einer Gruppe angeboten hat. Einmal die Woche oder alle 2 Wochen traf man sich und hat versucht, einen besseren Umgang mit Stress zu lernen. Und was man sieht, ist hier jetzt nicht die Überlebensrate der Patienten, sondern das Auftreten erneuter Herzprobleme wie erneute Herzinfarkte oder Ähnliches. Und Sie sehen hier in der dunklen, dicken Linie die Therapiegruppe, wo deutlich weniger Herzprobleme über die folgenden 8 bis 9 Jahre auftreten, als in der Kontrollgruppe, die kein solches Stressbewältigungstraining erhalten hat. Immerhin eine 40-prozentige Reduktion des Risikos. Das ist durchaus vergleichbar mit etablierten kardiologischen Behandlungsmethoden. Nun geht es aber ja nicht nur darum, sich weniger gestresst zu fühlen, sondern sich auch gesünder zu verhalten.
und der leider viel zu früh verstorbene amerikanische Psychosomatiker Wayne Caton hat dazu das sogenannte Team-Care-Modell entwickelt. Hier werden Patient und Hausarzt durch eine trainierte Pflegekraft regelmäßig begleitet und dabei unterstützt, sowohl mit Stress als auch mit den Herz-Kreislauf-Risikofaktoren kompetent umzugehen. Zusätzlich wird diese Pflegekraft in regelmäßigen Abständen von Fachärzten, Psychiatern, Psychosomatikern, Internisten, Psychologen supervidiert, um jeweils die aktuellsten medizinischen Erkenntnisse verfügbar zu haben. In der Teamcare-Studie von Wayne Caton wurde sehr viel und an erster Stelle über zwischenmenschliche Probleme als mutmaßliche Stressfaktoren gesprochen. Aber auch über ganz praktische Dinge des Alltags, Kontrollen von Blutzucker und Blutdruck, Umstellung der Ernährung oder mehr Bewegung. Menschen haben gefragt, wie kann ich mehr Aktivitäten angenehmer Art in mein Leben einbauen und vieles weitere. Und diese Gespräche über etwa ein Jahr, alle 2 bis 4 Wochen durchgeführt, führten dann dazu, dass die depressive Verstimmung dieser Patienten im Vergleich zu einer Kontrollgruppe, die nur die übliche Behandlung erhalten hat, deutlich gesenkt werden konnte. Wir sehen hier, wie stark sich die Depressivität in der Behandlungsgruppe besserte. Also höhere Säule heißt stärkere Besserung und die war wesentlich mehr ausgeprägt als in der Kontrollgruppe. Und genauso besserten sich auch der Langzeitblutzuckerwert HbA1c, der LDL-Cholesterinwert und der Blutdruck deutlich stärker unter der Teambehandlung als mit der normalen Routinetherapie. Die Frage ist, kann man diese Erkenntnisse aus Amerika auch in Deutschland nutzen? Und so hat meine Doktorandin Lena Bosselmann gemeinsam mit verschiedenen Kolleginnen und Kollegen hier in Göttingen eine sehr schöne Pilotstudie durchgeführt, in der ein ganz ähnliches Angebot allerdings nur für ein halbes Jahr den Patienten gemacht werden konnte. Und wie Sie sehen, waren die Patienten im Anschluss deutlich weniger gestresst als vor Beginn der Behandlung. Noch wichtiger ist, dass auch die Herz-Kreislauf-Risikofaktoren insgesamt deutlich gebessert wurden. Und zwar erhielt zunächst nur eine Gruppe die Behandlung, hier in schwarzen Kästen dargestellt. Und Sie sehen, dass die Risikofaktoren deutlich runtergehen und im folgenden halben Jahr, wo wieder die Routinebehandlung stattfand, praktisch niedrig blieben wie nach einem halben Jahr. Die zweite Gruppe erhielt zunächst ein halbes Jahr die Routinebehandlung und da änderte sich an den Risikofaktoren gar nichts. Als sie dann aber auch unsere Studienbehandlung erhielt, gingen die Risikofaktoren in gleichem Maße runter wie in der ersten Gruppe. Die Frage ist also, können wir so etwas nicht auch in unsere Routinebehandlung einführen? Dafür fehlen im Moment in Deutschland noch die Daten, weswegen wir gerade in diesem Monat eine große Studie, die vom Bundesforschungsministerium gefördert wird, durchführen, die TEACH-Studie, in der wir bundesweit in 6 Universitätskliniken testen wollen, ob eine solche Behandlung die Lebensqualität der Patienten und die Herz-Kreislauf-Risikofaktoren reduzieren kann. Leider kann ich Ihnen nicht anbieten, sich für diese Studie freiwillig zu melden, weil dafür bestimmte Voraussetzungen gegeben sein müssen. Sollten Sie aber in den nächsten 1,5 Jahren einmal als Patient mit einer Herz-Kranzgefäßerkrankung ins Herzzentrum in Göttingen kommen, könnten wir Sie eventuell ansprechen und um Ihre Teilnahmebereitschaft fragen. Was wir aber jedenfalls anbieten können, sind in unserer psychokardiologischen Ambulanz am Herzzentrum Gespräche zur individuellen Diagnostik und Beratung, eine Infogruppe für Herzpatienten, die Fragen und seelische Probleme mitbringen und wenn all das nicht reicht, auch eine stationäre psychokardiologische Behandlung auf unserer Station 2024, mit der unser Herzzentrum als erstes in Deutschland eine gemeinsame psychokardiologische Station zwischen Kardiologen und Psychosomatikern etabliert hat, die auch schwerkranken Patienten eine sehr gute Hilfsmöglichkeit bietet. Anmelden können Sie sich für alle diese Behandlungsangebote unter der Telefonnummer, die hier eingeblendet ist, Göttingen 3966332. Ich fasse also zusammen. Stressbewältigung ist etwas, was in vielen Stufen erfolgen kann. Als erstes ist es immer gut, wenn Sie sich ein Stück weit selbst helfen können, zum Beispiel Stressquellen ausschalten oder das, was lohnt sich, Modell anwenden. Wichtig ist es immer, Unterstützung von Freunden, Familie oder Kollegen zu holen, um mit dem Stress nicht allein zu bleiben. Dafür kann es auch sehr hilfreich sein,
eine Selbsthilfegruppe zu besuchen und ich empfehle in diesem Rahmen sehr die Göttinger Selbsthilfegruppe für Menschen mit Herzerkrankungen. Sport und Entspannungstraining können für Herz und Seele gut und hilfreich sein. Stressbewältigung kann man zum Beispiel auch in verschiedenen Kursen an der Volkshochschule lernen. Wenn das nicht ausreicht, bietet sich eine Psychotherapie zum Beispiel bei einem niedergelassenen Psychotherapeuten an. Und bei komplexen Krankheitsbildern, bei denen Herz und Seele gleichermaßen behandelt werden müssen, bieten wir hier am Herzzentrum der UMG eine umfassende psychokardiologische Behandlung für Leib und Seele an. Ich wünsche Ihnen, dass Sie mit oder ohne diese Behandlung so viel Gelassenheit finden, dass Ihr Herz weiter oder wieder fliegen kann. Damit bin ich am Ende meines Vortrags angelangt und bedanke mich herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Wenn Sie Fragen haben, wenden Sie sich gerne ans Infocenter unseres Herzzentrums unter der eingeblendeten Telefonnummer oder E-Mail-Adresse. Ankündigen möchte ich jetzt schon den nächsten Vortrag unserer Reihe Herztöne. Er findet statt am Samstag, den 26. September und trägt den Titel Hilfe bei Herzklappenfehlern. Durch den Katheter mitten ins Herz sprechen wird Herr Professor Tim Seidler, leitender Oberarzt und stellvertretender Direktor der Klinik für Kardiologie und Pneumologie. Auf Wiederhören.